wusste, dass du so zu mir sprechen würdest. Alle Menschen verfolgen mich mit ihrem Hass. Warum muss ich gerade so gehasst werden? Weil ich doch selbst so über alle Maßen elend bin. Doch du, mein Schöpfer, du fluchst und zürnst mir, deinem Geschöpf. Du willst mich töten. Wie kannst du so verschwenderisch mit dem Leben umgehen? Tu deine Pflichten gegen mich. Und ich will die meinen gegen dich und alle übrigen Menschen tun. Wenn du dich entschließen kannst, auf meine Bedingungen einzugehen, dann will ich dich und die deinen in Ruhe lassen. Aber wenn du Nein sagst, dann will ich Freundheim seinen Bauch mit dem Blute der deinigen füllen. Ich flehe dich an. Höre, was ich dir zu sagen habe, ehe du deinem Zorn gegen mich freien Lauf gewährst. Habe ich noch nicht genug Leid getragen, dass auch du es noch vergrößern musst? Das Leben mag es auch nur eine Reihe von Qualen für mich sein, so ist es mir doch lieb. Und ich bin gesonnen, es zu verteidigen. Vergiss nicht, dass du mich viel größer gemacht hast, als du selbst es bist. Ich bin stärker als du und meine Glieder sind mächtiger als die deinen. Aber ich habe gar nicht die Absicht, meine Kräfte gegen dich zu überproben. Ich bin deine Kreatur und will dir, meinem Herrn und König, dankbar und ergeben sein, wenn du nur das tust, was du mir schuldest. Frankenstein, du bist gerecht und gut. Gegen andere. Nur gegen mich allein, der deiner Liebe, Güte und Gerechtigkeit am meisten bedarf, bist du grausam und hart. Bedenke doch, dass ich ein Werk deiner Hände bin. Eigentlich sollte ich der Adam sein. Dein Adam sein. Aber ich bin vielmehr der gefallene Engel, einer, den du aus dem Paradies vertreibst und elend machst. Überall sehe ich Freude und sollte auch ihrer nie teilhaftig werden. Ich war anfangs nicht böse. Das Unglück hat mich zu dem gemacht, was ich jetzt bin. Verschaffe mir das Glück und ich will stille sein. Wie kann ich dein Herz rühren? Kann denn kein Bitten? Kein Flehen dich bewegen, gnädig auf dein Geschöpf zu blicken, das dich um Güte und Mitleid bittet. Glaube mir, Frankenstein, ich war anfangs nicht böse. In meiner Seele wohnten Güte und Liebe. Das Unglück hat mich zu dem gemacht, was ich jetzt bin. Ich bin allein, so furchtbar allein. Du, mein Schöpfer, du verabscheust mich. Und was habe ich von deinen Mitmenschen zu erwarten, die mir so gar nicht nahestehen? Sie hassen und verfolgen mich. Die öden Berghalden und eisigen Höhlen sind meine Gaststätten. Ich habe mich hier so manchen Tag aufgehalten. Die frierenden Eishöhlen, die allein ich nicht fürchte. Das sind meine Wohnstätten. Und um sie beneidet mich kein menschliches Wesen. Ich segne diesen kalten Himmel, denn er ist gnädiger mit mir als deine Mitmenschen. Glaube mir, es wissen ja nicht viele von meiner Existenz. Aber wenn dem so wäre, dann würden sie sich wie du zu meiner Vernichtung entschließen. Soll ich denn die nicht hassen dürfen, die mich so verabscheuen? Und ich lasse nicht mit mir spaßen. Ich bin elend und verflucht. Und sie sollen es auch werden. Allein du. Du hast es in der Macht, die Menschheit von einem Ungeheuer zu befreien. Das nicht nur dich, sondern auch alle deine Lieben und alle übrigen Menschen im Sturme seines Zornes zermalmen kann.
aber ich bitte dich gar nicht um Schonung. Höre mich erst an. Und dann, wenn du kannst und musst, dann zerstöre das Werk deiner Hände.